Herzlich willkommen. Mein Name ist Luca Giraud, ich bin Standortleiter hier in Silbern und ich freue mich enorm, dass du heute dabei bist. Hey, es ist der Wunsch von uns als ganzer Kirche, dass du durch diese Message heute ermutigt wirst und Gott besser kennenlernen kannst. Es ist mega lässig, zum da zu sein. Ich schätze es immer wieder, dürfen bei euch in Silbern. Danke für die Einladung. Genau. Und wir schließen heute eine Serie ab, Jesus ist. Und das Thema heute ist Jesus, unser treuer Versorger. Vor fast 15 Jahren haben Sissi und ich unsere Flitterwoche gebucht. Und wir haben gedacht, wir sind noch nie so Strandparadies, so richtig Meer, Sand, Sonne. Wir möchten das unbedingt mal ausprobieren und wir haben genug gespart, um zu sagen, hey, was immer das es kostet, wir werden uns eine ganz schöne Reise buchen. Wir haben so unsere gewisse Vorstellung gehabt, was es könnte sein. Ich habe ein Bild mitgebracht, oder? Ungefähr so könnte unsere Flitterwoche sein. Und dann sind wir in ein kleines Reisebüro und er hat uns ein Prospekt gezeigt, Fotos, und gesagt, hey, ich habe genau das Richtige für euch mit einem privaten Pool und Blick aufs Meer. Und wir haben gesagt, super, wir haben nicht lange nachgefragt, gesagt, du, wenn es so viel kostet, dann ist es sicher gut, oder? Das war vielleicht ein bisschen naiv gewesen. Und dann kommen wir tatsächlich dann auf Koh Samui, nach unserer Hochzeit sind wir dort übergeflogen. Und wir kommen ins Hotel rein und einer vom Hotel tut uns zu unserem Bungalow führen. Und ich denke so, irgendwo, ich höre das Meer noch nicht, was ist noch los? Und dann werden wir dort angeführt und um unser Bungalow hat es so ein herziges, kleines, oranges, thailändisches Mürli. Und ich denke, was ist echt hinter dem Mürli? Und ich sehe, da hat es noch andere Bungalows. Und je mehr dass ich schaue, desto merke ich, wir sind nicht in der vordersten Reihe, zuvorderst am Strand, sondern irgendwie dritte, vierte, fünfte Reihe. Tatsächlich ist es dann so gewesen, es hat ein kleines Wägli gehabt und wir hatten ein paar Minuten müssen laufen, bevor wir überhaupt am Meer waren. Dann habe ich gedacht, komm, ich gehe mal rein, schaue die kleine Wohnung an, mache die Vorhänge auf. Wenigstens sieht man das Meer, aber als ich aus dem Fenster raus schaue, hat es nur so einen kleinen Dschungel. Viele Palmen, viele Pflanzen und irgendein so ein kleiner Teich mit Fisch drin, aber kein privater Pool für uns zwei. Eine riesige Enttäuschung. Wir haben uns dann die Flitterwoche nicht verderben lassen, das wäre schade gewesen. Viele würden sagen, hey, ich bin froh, wenn ich nur schon mal so in die Ferien gehen könnte. Aber es war schon eine Enttäuschung gewesen. Und wir haben uns irgendwie im besten Fall missverstanden gefunden oder im schlechtesten Fall betrogen gefunden für das, was uns versprochen worden ist. Und vielleicht kennst du so Momente in deinem Leben, wo du sagst, hey, ich hätte erwartet, dass es anders kommt. Ich hätte erwartet, dass man mich anders behandelt. Ich bin enttäuscht, wie das Ganze rausgekommen ist. Vielleicht hast du einen neuen Job angenommen und deine Hoffnungen sind so hoch oben gewesen. Und hey, wir arbeiten als Team zusammen und du hast Entwicklungsmöglichkeiten und alles. Und nach 2-3 Jahren bist du allein im Büro mit einem Stapel Papier und du sagst, hey, von Team, von Weiterbildung, von Entwicklung überhaupt keine Spur mehr. Und das sind so Sachen, wo wir fragen, hey, ist das wirklich das Leben? Wie ist das nur gekommen? Vielleicht eine Beziehung, wo du eingegangen bist und am Anfang sind es Schmetterlinge und hey, wir verstehen uns so gut und wir sind total flexibel, Hauptsache wir können zusammen etwas unternehmen. Und mit den Jahren merkst du, hey, es ist nicht so flexibel und es ist nicht immer die Energie da, um zu sagen, hey, was möchtest du und können wir einen Weg finden. Man ist einfach nur müde vom Arbeiten und hat vielleicht gar keine Lust mehr zum Schwätzen und zum anderen zuhören. Und die Enttäuschungen vom Leben und wenn man vielleicht mit Menschen zusammenkommen, die nicht gerade unsere Interessen so zuvorderst haben, das kennt Jesus mega gut. Und wir werden den Text lesen aus Johannes 10, 11 bis 18 und was Jesus darüber sagt. Und er sagt, ich bin der gute Hirte. Der gute Hirte opfert sein Leben für die Schafe. Ein Schäfer, der nur für Lohn arbeitet, läuft davon, wenn er einen Wolf kommen sieht. Er wird die Schafe im Stich lassen, weil sie ihm nicht gehören und er nicht ihr Hirte ist.
Und so greift der Wolf sie an und zerstreut die Herde. Der bezahlte Arbeiter läuft davon, weil er nur angeworben wurde und die Schafe ihm nicht wirklich am Herzen liegen. Ich bin der gute Hirte. Ich kenne meine Schafe und sie kennen mich, so wie mein Vater mich kennt und ich den Vater. Ich gebe mein Leben für die Schafe. Ich habe auch noch andere Schafe, die nicht in diesem Vers sind. Auch sie muss ich herführen und sie werden auf meine Stimme hören. Und alle werden eine Herde mit einem Hirten sein. Der Vater liebt mich, weil ich mein Leben hingebe, um es wieder zu erlangen. Niemand kann es mir nehmen, ich gebe es freiwillig hin. Ich habe die Macht, es hinzugeben, ich habe die Macht, es wieder zu nehmen, denn mein Vater hat mir diesen Auftrag gegeben. Das Bild, wo Jesus bringt von der Schaf, das ist kein Kompliment für uns. Er vergleicht uns mit Schaf. Ich habe mich ein bisschen eingelesen. Schafe sind etwa die dümmsten, etwa die hilflosesten Tiere, die es überhaupt gibt. Wenn du ein Schaf weiden lässt und es hat alles abgerastet, es findet keine neue Wiese mehr, um sich zu ernähren. Also es könnte verhungern, wenn es nicht einen Hirt hat, wo es noch jemand anders hinführt, was es wieder zu fressen gibt. Wenn ein Schaf auf den Rücken geht, kann es teilweise sich nicht einmal mehr aufrichten. Es bleibt einfach so auf dem Rücken und es kann sterben, ersticken oder verhungern. Oder dann kommt ein Wolf und frisst es auf. Ich wollte jetzt nicht auf das Wolfsthema in der Schweiz eingehen, aber Schafe sind die hilflosesten Tiere. Und wenn Jesus sagt, und das haben die Juden damals sehr, sehr gut verstanden, ich bin der gute Hirt, ihr seid Schafe, dann ist das kein Kompliment gewesen. Wir haben oft ein anderes Bild von uns. Hey, wir sind die krassen Selbstverteidigungsschafe. Wenn ein Wolf kommt, schlage ich es runter und ich habe einen GPS-Tracker eingebaut und ich weiß genau, wo ich durch muss in meinem Leben. Und wir haben so ein anderes Bild, aber Jesus sagt, nein. Du bist oft so hilflos in deinem Leben, du bist enttäuscht, du bist frustriert, du findest das Glück, das du suchst, du findest es nicht selber, du brauchst einen guten Hirt. Jesus sagt im Jesaja 55, Vers 2, warum solltet ihr euer Geld für etwas ausgeben, das kein Brot ist, euren Lohn für etwas, von dem ihr nicht satt werdet? Ist es nicht so, dass wir schon so oft etwas gekauft haben oder eine Beziehung angefangen haben oder gesagt haben, jetzt kommt ein neuer Lebensabschnitt und nachher ist es überhaupt nicht das gewesen, wo wir gedacht hätten, hey, das würde irgendwo mein Leben wirklich füllen. Denk mal zurück die letzten 10 Jahre von deinem Leben. Und frag dich, wie viele Entscheidungen würde ich heute anders treffen? Weil ich irgendwie nicht das ganze Bild hatte, weil ich meine Hoffnung aufs Falsche gesetzt habe. Und Jesus weiß das. Und er sagt, hört zu und esst Gutes und eure Seele wird satt werden. Und Jesus ruft uns zu heute und sagt, hey, kehr um. Von dem, dass du deinen eigenen Weg suchst und dein eigenes Glück wirst finden. Und lass mich der gute Hirt sein. Lass mich dein Versorger sein. Ich weiß, was du brauchst. Und ich kann es dir geben. Und bei mir findest du das an Leben, was du dir wirklich auch ersehnt hast. In der Geschichte gibt es noch einen anderen Typ, das ist der Lohnarbeiter, der Schäfer. Der nur arbeitet, wenn er Geld bekommt. Und es ist ein Bild, ich würde mal sagen, heute für Menschen, die selbstsicher sind, die wissen, was sie wollen. Menschen, wo du zu ihnen aufschaust und sagst, hey, ich wäre auch gern wie die. Wo du sagst, wenn ich mit diesen Leuten zusammen bin, dann fühle ich mich gut, dann bin ich angenommen, dann spüre ich irgendwo, ich lebe auf. Das kann an deinem Arbeitsplatz Leute sein, die es im Griff haben. Oder Freunde, wo du sagst, hey, mit denen zusammen zu sein, das gibt mir etwas. Und Jesus sagt, schau, das sind Menschen wie du und ich. Wenn es brenzlig wird, werden sie primär für ihre eigenen Interessen schauen. Der Lohnarbeiter, wenn der Wolf kommt, haut er ab und sagt, hey komm, also ich riskiere sicher nicht mein Leben. Es sind Menschen wie du und ich, die ihre eigenen Interessen vor Augen haben. Und wenn es darauf ankommt, werden sie Ellenbögeln und sich an die Spitze nehmen, weil sie auch Wünsche haben, die sie erfüllen wollen im Leben, genau wie du und ich. Und ich weiss, du sagst jetzt vielleicht, ich male ja unglaublich düsteres Bild, Manu. Wieso muss es immer so traurig sein, der Kirche?
ein Bild von Egoismus und Ellbögeln und niemand gönnt am anderen etwas. Und du sagst ja, hey, aber unsere Gesellschaft sieht doch ganz anders aus. Ich habe Freunde, die für mich schauen. Wir leben in einer Welt, wo nicht nur Egoismus herrscht. Und das stimmt, gebe ich dir recht. Wir leben in einer Gesellschaft, die auf Nächstenliebe aufgebaut ist. Wir leben in einer Gesellschaft, die für die Schwachen sorgt. Wir leben in einer Gesellschaft, wo wir sagen, hey, Kinder müssen geschützt werden. Wir leben in einer Gesellschaft, die sagt, hey, wir müssen für die Menschen, die älter sind, sorgen. Unsere Eltern oder Großeltern oder Urgroßeltern haben gesagt, hey, wir wollen einen Staat haben, wo jeder Mensch irgendwo versichert ist, wo jeder Mensch, weil er wertvoll ist, kann leben. Aber weißt du was? Das kommt alles von dem guten Hirt, Jesus Christus. Ich habe letzten Sommer habe ich ein Geschichtsbuch gelesen, das heißt Dominion, vom britischen Historiker Tom Holland. Er ist nicht Christ. Aber er schreibt in der Einleitung zu dem Buch, je mehr Jahre ich in das Studium der klassischen Antike vertieft war, desto fremder fand ich sie zunehmend. Denn in meiner Moral und Ethik war ich überhaupt kein Spartaner oder Römer. Das ist so sein Feld, wo er studiert. Annahmen, mit denen ich aufgewachsen bin, darüber, wie eine Gesellschaft richtig organisiert sein sollte und welche Prinzipien sie wahren sollte, waren nicht aus der klassischen Antike geboren, geschweige denn aus der menschlichen Natur, sondern sehr deutlich aus der christlichen Vergangenheit unserer Zivilisation. Der Glaube, dass der Sohn des einen Gottes der Juden an einem Kreuz zu Tode gefoltert wurde, ist so dauerhaft und weit verbreitet, dass die meisten von uns im Westen heute gar nicht mehr wahrnehmen, wie skandalös es ursprünglich war. Wir sind so daran gewöhnt, dass wir für die Schwachen kämpfen, dass wir sagen, wir können uns nicht nur um unsere eigenen Interessen drehen, sondern auch um die von anderen. Wir sind so daran gewöhnt, dass wir gar nicht darüber nachdenken, dass es eine Zeit gegeben hat, wo es nicht so war. Aber wo Jesus am Kreuz gestorben ist, haben die Leute gesagt, so peinlich, so geschämig, so will ich nie enden. Mein Leben hinzugeben für Schwache, mein Leben zu opfern für Leute, die sich nicht selber durchs Leben durchschlagen können. So peinlich, hat man damals gedacht. Aber die Art, um sein Leben zu geben für andere, hat unsere Zivilisation geprägt. Dass wir heute in einem Sozialstaat leben, dass wir uns überhaupt keine Gedanken machen. Das ist für uns so normal. Jesus hat sein Leben gegeben. Wir lesen im Vers 17 bis 18, dass Jesus sagt, der Vater liebt mich, weil ich mein Leben hingebe, um es wieder zu erlangen. Niemand kann es mir nehmen, ich gebe es freiwillig. Jesus ist nicht gestorben, weil Leute einen Aufstand gegen ihn angezettelt haben. Er ist nicht gestorben, weil sich die Justiz von damals, weil sich die Pilatus geirrt hat oder der Herodes geirrt hat oder die Juden sich durchgesetzt haben und Jesus gelüngt haben. Jesus ist nicht gestorben, weil der Vater im Himmel gesagt hat, du musst jetzt sterben, ich bestimme das so über dich. Jesus sagt, ich habe mein Leben freiwillig gegeben. Es war seine eigene Entscheidung. Er hat gesagt, hey, ich gebe mein Leben für die Menschen, die ich möchte retten, für die Menschen, die an mich glauben. Warum ist Jesus gestorben? Es steht im Hebräer 2, Vers 14. Christus ist nun auch ein Mensch geworden, wie wir, um durch seinen Tod dem Teufel, als dem Herrscher über den Tod, die Macht zu entreißen. Und ich weiß schon, wenn man heute über den Teufel redet, dann ist es so, hey nein, jetzt im Ernst, der rote Teufel mit den Hörnli und dem Feuer. Aber jede Gesellschaft, jede Kultur fragt sich, wenn schlimme Sachen passieren, wenn Unmenschliches passiert, wenn wir Menschen es schaffen, zum Gräueltaten zu üben, sie fragt sich, woher kommt das Böse? Woher kommt das Böse? Ist das Böse, steckt das in uns drin und kommt irgendwann einfach raus? Oder woher kommt es? Und Jesus sagt, das Böse kommt vom Teufel. Er will dein Leben fertig machen. Er will dein Leben kaputt machen. Er will dich so stark von Jesus trennen, in dem Leben, von seiner Versorgung, von seiner guten Absicht, von seiner Liebe. Er will dich so stark von Jesus entfernen, dass wenn du stirbst, dass du eine Ewigkeit getrennt bist von Gott. Das wäre das, was er sich darüber freuen würde. Der Teufel ist dein größter Feind. Nicht Menschen sind dein größter Feind.
Wir kämpfen um Glück, wir suchen das Glück. Ja, wir ellbögeln, wir denken manchmal nur an uns, aber dein grösster Feind ist der Teufel. Und er klagt dich an, er sagt dir, ja, weißt du, hast jetzt genug lang dein Leben selber gelebt, jetzt musst du nicht denken, dass Jesus noch Zeit hat für dich. Ich weiß doch, wie es ist, wie du diese Woche gelebt hast, ich kenne deine schmutzigen Geheimnisse in deinem Herz, wieso bist du da in der Kirche? Er klagt dich an. Er tut das, was du falsch gemacht hast, malt er dir riesig vor Augen. Und es sind Halbwahrheiten. Es stimmt, dass die Bibel sagt, hey, wir haben Gott verloren. Wir haben gedacht, wir können selber für unser Glück schauen. Die Bibel sagt in Jeremia 2, 12 bis 13, dass Gott uns anklagt und er sagt, ihr Himmel entsetzt euch über solch ein Verhalten, zittert und steht starr vor Staunen. In zweifacher Hinsicht hat mein Volk gegen mich ungerecht gehandelt. Mich, die Quelle des lebendigen Wassers, verlassen sie und graben sich stattdessen undichte Brunnen, die das Wasser nicht halten können. Das ist die Schuld, die uns trennt von Gott. Wir haben gesagt, ich brauche dich nicht. Und dann gehen wir an und unser eigenes Leben glücklich machen und wir scheitern immer wieder. Wir finden nicht das, was uns wirklich zufriedenstellt. Und Gott klagt uns an. Aber der Teufel sagt, schau, du wirst nie mehr eine Chance haben. Du musst jetzt nicht so tun, wie wenn Gott noch Zeit hat für dich. Aber Jesus sagt etwas anderes. Er sagt, hey, ich habe mein Leben gelassen. Ich bin gestorben für die Schuld, die du auf dich geladen hast. Ich bin gestorben für deine Sünden. Ich habe alles wieder in Ordnung gebracht, damit du zurück kannst kommen zu mir. Lass nicht auf die Anklage. Lass nicht auf das, wenn jemand sagt, hey, du müsstest dich schämen oder du darfst nicht mehr zu Jesus zurückkommen. Lass nicht auf das. Jesus ruft dich und sagt, hey, meine Schafe hören meine Stimme. Du hörst ihn heute Morgen, wenn er sagt, komm zurück. Ich vergebe dir. Ich nehme dich an. Ich versorge dich. Es gibt einen wunderschönen Psalm, der beschreibt, wie Jesus uns versorgt. Und das ist der Psalm 23. Das ist nicht nur ein Psalm, der irgendwie Eigenschaften von Gott oder im Alten Testament beschreibt, sondern so ist Jesus gewesen. Es heißt dort in dem Psalm, der Herr ist mein Hirte, mir wird nichts mangeln. Und jede einzelne Strophe von dem Psalm, jede einzelne Ziele zeigt etwas von dem, wie Jesus dich versorgen möchte. Wie er für dich da sein möchte. Wer weiß, wie es weitergeht in dem Psalm? Der Herr ist mein Hirte, mir wird nichts mangeln. Genau, er führt mich auf frische Weide, führt mich zu frischem Wasser. Das heißt, Jesus versorgt dich. Materiell, das, was du brauchst in deinem Leben, du musst dich nicht sorgen. Du bist nicht abhängig von einem Arbeitgeber, sondern der dich versorgt, ist Jesus selber. Wenn du Rechnungen nicht kannst zahlen, wenn du aus deiner Mietwohnung raus musst, was immer das ist, du kannst sagen, Jesus, ich habe eine Not. Ich bitte dich, dass du mich versorgen tust, weil er ist treu. Er macht das. Wie geht es nachher weiter? Mir wird nichts mangeln, weidet mich auf grüne Aue, führt mich zu frischem Wasser. Er erquickt meine Seele, genau. Das heißt, Jesus schaut nicht nur für deine äußeren Bedürfnisse, sondern auch für die Bedürfnisse von deinem Herz. Wir haben letzten Herbst ein Open Air gemacht auf der Rathausbrücke in Zürich. Und ein Ehepaar hat erzählt, wie Jesus ihnen geholfen hat in ihrer Ehe. Sie sind glücklich geheiratet gewesen, er Schweizer, sie ist Südamerikanerin und sie sind da in die Schweiz gekommen und schnell ist es schwierig geworden. Und spätestens, wo nachher Kinder da sind, haben sie einfach nur schon an dem, wie erziehen wir unsere Kinder und wie verstehen wir Familie, sie haben gemerkt, hey, wir sind so verschieden. Und sie sind an dem Punkt gewesen, wo sie gesagt haben, hey, wir müssen uns trennen, es funktioniert nicht. Und in diesem Moment haben sie Hilfe geholt, sind in die Kirche gekommen und haben gesagt, hey, wir brauchen Hilfe. Und sie haben angefangen zu lernen, dass Jesus uns immer vergibt und Jesus uns immer liebt und Jesus uns immer annimmt. Und da ist so eine Erquickung von der Seele oder da ist so eine tiefe Zufriedenheit, wo Jesus uns gibt, dass wir in der Lage sind, dass wir anderen vergeben können,
die gegen uns handeln. Und sie haben gelernt, zu sagen, hey, ich fordere nicht immer gerade ein, was mir zusteht in der Ehe, sondern ich fange an, Tag für Tag das zu vergeben, was der andere noch nicht richtig macht. Weil es ist ein langer Weg, bis unsere Beziehung wieder gut wird. Aber ich fange an zu vergeben, weil Jesus mir vergeben hat. Ich fange an zu lieben, weil Jesus mich bereits geliebt hat. Ich habe die Kraft in mir. Und Jesus sagt, hey, ich möchte deine Seele so füllen, ich möchte dein Herz so zufriedenstellen, dass du in der Lage bist, andere Menschen zu segnen, anderen Menschen zu vergeben, andere Menschen zu lieben. Dann heißt es, er führt mich auf rechter Straße. Das heißt, Jesus leitet dich in den Entscheidungen von deinem Leben. Er weiß, was auf dich zukommt. Es heißt, und ob ich schon wanderte im finsteren Tal, fürchte ich kein Unglück, denn du bist bei mir. Dein Stecken und Stab trösten mich. Hey, der Stecken vom guten Hirt ist nicht für dich, sondern für den Wolf, der kommt. Jesus ist nicht der dich schlägt, der dich zurechtbeißt, der dich runtermacht, sondern er sagt, hey, ich habe einen Stab, um dich zu schützen, wenn Gefahren kommen. Du kannst in den finsteren Tälern, in Prüfungssituationen, wo du nicht weiterkommst, in Arbeiten, wo du nicht weiterkommst, in Krankheit, wo du nicht weißt, was kommt als nächstes. Er ist da, er leitet dich durchs dunkle Tal. Ein Nachbar von mir ist in einer längeren Prüfungszeit, Lernzeit und er hat gesagt, hey, ich kann mich nicht konzentrieren, ich bin so ausgelaugt, es geht nicht mehr in meinen Kopf, ich weiß nicht, wie weiter. Und wir haben schon ein paar Mal geredet miteinander und ich habe gesagt, hey, ich kenne die Situationen, ich weiß nicht, was du alles ausprobiert hast, aber mir hilft es zum Beten in diesen Situationen. Zum sagen, Jesus, gib du dir Frieden, gib du dir Ruhe, damit ich das angehen kann, was ich angehen muss. Weil er leitet uns durch dunkle Täler durch. Und dann heisst es, du bereitest mir einen Tisch im Angesicht von meinen Feinden. Das heisst, Jesus kämpft auch für dich. Wenn du ungerecht behandelt wirst, wenn du gemobbt wirst, wenn Sachen, wo du nicht einen Einfluss darauf hast in deinem Leben, Jesus kämpft für dich. Und der grösste Kampf, den Jesus gekämpft hat für dich, ist, dass er ans Kreuz ist, dass er den Teufel besiegt hat. Ich war vor 2 Wochen am Unterrichten in Burgdorf und da sagt mir eine 28-jährige Frau, sagt mir, hey, ich habe ein super Leben, aber jeden Abend, wenn ich ins Bett gehe, kommt die Angst, was ist, wenn ich am nächsten Tag nicht mehr verwache, was ist, wenn ich die Nacht sterbe. Ich kann es mir nicht erklären, ich weiß nicht, wieso das immer wieder kommt. Und Jesus ist für diese Angst, für diese Sorgen, existenzielle Sachen, wo wir sagen, ich weiß nicht, wie ich leben soll, ich weiß nicht, wie meine Zukunft ist. Jesus sagt, hey, ich habe für dich gekämpft. Ich habe am Kreuz den Tod besiegt. Ich bin der treue Versorger. Und dann heisst es, Gutes und Barmherzigkeit werden mir folgen, mein Leben lang. Jesus wird dich nicht im Stich lassen. Es gibt viele Leute, die vielleicht weggegangen sind aus deinem Leben, die dich im Stich gelassen haben, aber Jesus bleibt und bringt Gutes in dein Leben hinein. Ich möchte an diesem Punkt eine kurze Umfrage machen. Du darfst gerne dein Handy vornehmen. Und ich möchte dich fragen, hey, in deiner Lebenssituation, wo du drin bist, jetzt gerade, was ist das, was du am meisten brauchst von Jesus? Ist es der gute Hirt, der dich materiell versorgt? Du sagst, hey, mir fehlen Sachen zum Leben. Der dich leitet. Der dich tröstet und schützt, wenn du durch eine dunkle Situation gehst in deinem Leben, durch ein dunkles Tal durchgehst. Und ich gebe euch einen Moment Zeit, gerade weil beim Livestream ist immer ein bisschen verzögert. Das ist mega eindrücklich, es ist in allen Gottesdiensten ist das erste gewesen, oder das gewesen, was wir am meisten brauchen, der Hirt, der uns leitet. Hey, und ich möchte einfach sagen, wir haben, gerade im Anschluss an die Predigt haben wir eine Ministry-Zeit und ich möchte die Möglichkeit geben, dass du kannst für dich beten lassen. Gerade in diesen Fragen, wo du sagst, hey, ich brauche Hilfe in Entscheidungssituationen. Ich weiß nicht, wie es weitergeht. Ich weiß nicht, was als nächstes kommt in meinem Leben. Ich muss Entscheidungen treffen, wo ich merke, ich bin überfordert. Komm, lass für dich beten.
ich würde mich so freuen, wenn du kannst erleben, wie Jesus dein Herz füllt mit Zuversicht. Dass du einen Glauben hast, einen Glauben geschenkt bekommst, wo du weißt, wenn du rauslaufst aus dem Gottesdienst, Jesus wird bei mir sein. Jesus weiß schon den Weg, wo ich gehen will, und er wird mich leiten auf dem Weg. Vielleicht zum Abschluss noch, was bedeutet die Message für uns, dass Jesus unsere gute Hirte ist? Das Erste, was wichtig ist, dass du Jesus zu deinem guten Hirt machst. Ich möchte dich auffordern, dass du dich nicht mehr länger frustrieren lässt, wo andere Menschen dich enttäuschen. In einer Beziehung, wo du sagst, ja, er lässt mir nie zu. An einem Arbeitsplatz, wo du sagst, es erfüllt mich einfach nicht. Es ist zu wenig das, wer ich bin und was ich brauche. Oder auch in der Kirche, wo Menschen an dir vorbeilaufen, wo du vielleicht nicht gehört worden bist. Dass du diese Sachen zu Jesus bringst und sagst, hey, ich habe heute gemerkt, ich kann immer selber mein Glück anbringen, aber du weißt, was ich brauche und du kannst mich versorgen. Mach Jesus zu deinem guten Hirt, weil er weiß, wer du bist. Er weiß, was du brauchst. Und so ganz konkret, wieso lernst du nicht den Psalm 23 auswendig die nächste Woche? In einer Übersetzung, die dir liegt, für mich ist es immer noch die Luther-Übersetzung, die am einfachsten ist zum auswendig lernen. Vielleicht ist es eine andere für dich. Du musst vielleicht ein bisschen ausprobieren, aber lern die Worte auswendig. Dass du tagsüber oder wenn du Zeit hast zum Beten, dass du kannst sagen, hey, du leitest mich auf rechter Straße, auf dem richtigen Weg, weil du der gute Hirt bist, um deines Namens willen. Dass du kannst sagen, Jesus, ich habe eine Entscheidung von mir, die mega schwierig ist. Ich bitte dich, dass du mir hilfst. Dass du die Sachen kannst ausbreiten von Jesus und gleichzeitig, dass du kannst sagen, ich weiß, dass es Jesus, dass du es tun wirst. Ich bekenne, dass du mein guter Hirt bist. Ich glaube, der Psalm 23, der hilft uns, wird uns durchs Leben durchtragen und erinnert uns immer wieder daran, wer Jesus ist für unser Leben. Und das Zweite, investier dich in andere Menschen. Ich habe es erzählt mit dem Beispiel von dem Ehepaar, wo gemerkt hat, hey, wenn ich geliebt bin, kann ich wieder andere Menschen lieben. Wenn ich versorgt bin, kann ich wieder andere Menschen versorgen. Wenn ich angenommen bin von Gott, dann fällt es mir nicht schwer, andere Menschen anzunehmen. Und schau, wenn du Jesus zu deinem Hirt gemacht hast, dann wirst du zu einem Mensch, oder dann kannst du zu einem Mensch werden, der sich in andere investiert. Wo nicht sich muss die ganze Zeit um deine eigenen Bedürfnisse drehen und sagen, ich bin ein Opfer, ich bin so ein Armer, ich habe noch zu wenig. Sondern du kannst sagen, hey, ich habe einen guten Hirt. Für mich ist gesorgt. Was kann ich für dich tun? Du kannst dich zu einem Menschen entwickeln, der einen Einfluss hat auf dein Umfeld, auf die Gesellschaft. Du kannst einen Unterschied machen mit deinem Leben. Und ich möchte dich ermutigen, dass dort, wo du Verantwortung hast, dort, wo du einen Einfluss hast, dass du den brauchst, um dich in andere Menschen zu investieren. Ich weiß nicht, wie viele Leute da sind, die Arbeitgeber sind. Vielleicht sind es nicht so viele. Aber wenn du Arbeitgeber bist, investiere dich in faire Arbeitsbedingungen für die Leute, die für dich arbeiten. Weil du hast einen guten Hirt. Und du willst nicht ein Lohnarbeiter sein, der sagt, ja, ich schaue für mich, dass es für mich stimmt, sondern wenn du dein Wort gibst, dann haltest du. Wenn du Menschen etwas versprochen hast, dann haltest es du, weil du sagst, hey, für mich ist gesorgt, wie kann ich auch für dich sorgen? Wenn du da in der Church ein Team leitest, eine Aufgabe hast, dass du nicht einfach sagst, hey, ich bin zufrieden, wenn es gemacht ist, ich bin zufrieden, wenn der Einsatzplan ausgefüllt ist, ich kann ein Häkchen dahinter machen, sondern dass du dich fragst, hey, wie kann ich die Menschen, mit denen ich zusammen arbeite, wie kann ich sie ermutigen, wie kann ich sie weiterbringen, wie kann ich für sie beten, kann ich ihre Anliegen, kann ich die Sachen, wo sie dafür beten und kann ich mich in andere Menschen investieren. Jesus ist der gute Hirt. Und er weiß, dass wir oft strugglen im Leben. Aber er sagt, hey, wenn du zu mir kommst, dann werde ich das fühlen, was du dich schon so lange danach gesehnt hast. Mach Jesus zu deinem guten Hirt. Wir wollen noch beten. Jesus, danke für die Verheißung.
dass du mit uns bist. Dass du ein treuer Versorger bist. Und das Leben kann so hart mit uns spielen. Und ich weiss um die Enttäuschungen und du weißt es noch viel besser. Die Enttäuschungen, die Frustrationen, in den Momenten, wo wir verloren worden sind, in den Momenten, wo wir ausgenutzt worden sind, in den Momenten, wo wir missverstanden worden sind, weil wir unsere Hoffnung auf Menschen gesetzt haben, anstatt dass wir zu dir gekommen sind. Jesus, ich möchte dich bitten, dass du jetzt Menschen rufst und dass jedes Einzelne, der da ist oder im Livestream mithört, deine Stimme darf hören. Und du rufst, komm zurück zu mir. Ich bin der gute Hirte, der für dich sorgt. Wir werden jetzt die Möglichkeit haben, einfach in Gottes Gegenwart zu sein. Und ich möchte ein paar Leiter bitten, dass ihr doch schon mal in die Connect Lounge übergehen. Und wenn du da bist und du sagst, hey, ich brauche Gebet. Ich möchte die Sachen zu Jesus bringen, wo ich merke, da fehlt mir Weisheit für Entscheidungen, da fehlen mir materielle Sachen, da merke ich, hey, ich gehe durch eine schwierige Zeit und ich weiß nicht, wie weiter, ich brauche Trost. Nutz doch die Momente nachher, wo wir einfach so in Gottes Gegenwart sind, auch noch ein Lied singen, um für dich beten lassen. Dass Jesus so ein Vertrauen kann in dein Leben hineinlegen, wo du rausgehst aus dem Gottesdienst und weisst, Jesus wird mich nicht im Stich lassen. Im Gegenteil, er ist mein guter Hirte. Und auf der anderen Seite, ich möchte dich auch noch ermutigen, wenn du bis jetzt noch nicht mit Jesus unterwegs bist, möchte ich ermutigen, den Schritt auf Jesus zuzumachen. Jesus sagt im Vers 16, er sagt, hey, ich habe noch andere Schafe, die nicht in diesem Pferd sind. Auch sie muss ich zu mir führen und sie werden auf meine Stimme hören. Ich möchte dir einfach sagen, wenn du zuhörst im Livestream, wenn du da bist und du sagst, hey, ich bin eigentlich nicht gross religiös, ich gehe nicht häufig in den Gottesdienst, ich habe bis jetzt nicht viel von Jesus gewusst. Aber weißt du was? Das Überraschende ist, Jesus interessiert sich für Menschen, wo du nie gedacht hättest, dass er es tut. Jesus sieht andere Menschen. Menschen, die nicht in der Kirche sind, Menschen, die vielleicht nicht viel über ihn wissen, aber er sagt, hey, du kannst meine Stimme hören. Das Einzige, was es braucht, ist, dass du sagst, ich merke, ich komme nicht schlag mit meinem Leben, ich brauche Hilfe. Ich anerkenne, ich bin als Mensch hilflos. Ich brauche die Hilfe von Gott. Und dann kommt Jesus in dein Leben und verändert dein Leben. Natürlich, du kannst weiterleben wie bisher und es selber probieren. Oder du kannst sagen, Jesus, komm du in mein Leben und verändere mein Leben, so wie du mich haben möchtest. Und ich weiss, wenn wir Enttäuschungen erlebt haben in unserem Leben, dann tun wir uns oft nicht gerade wieder aufmachen für neue Beziehungen. Dann sind wir misstrauisch, sind wir skeptisch. Ja, was kommt da auf mich zu? Aber ich möchte dir etwas sagen über Jesus. Jesus ist bereits gestorben für dich, wo du ihn noch nicht einmal gekannt hast. Jesus ist vor 2000 Jahren gestorben und hat dich schon vor Augen gehabt. Er hat gewusst, was du erlebt hast. Er hat auch gewusst, dass du dich von Gott entfernt hast, dass du gesagt hast, oh, ich brauche dich nicht, ich kann mein Leben selber meistern. Jesus hat es schon gewusst und er ist trotzdem für dich gestorben. Es gibt keine größere Liebe, es gibt keinen größeren Beweis, dass Jesus dein Interesse vor Augen hat, dass Jesus dich nie wird im Stich lassen, dich nie wird verletzen, dich nie wird enttäuschen, als das, dass er bereits sein Leben gegeben hat. Und wenn du da bist und sagst, ja, ich möchte, dass Jesus in mein Leben hineinkommt, dann bete doch mit mir heute Mittag und sag, Jesus, mir ist bewusst worden, dass ich ohne dich gelebt habe. Ich habe dich abgelehnt als mein Versorger, als mein Retter. Aber heute bekenne ich, es tut mir leid. Vergib du meine Sünde.
Danke, Jesus, dass du am Kreuz für mich gestorben bist. Jesus, komm in mein Leben und verändere mich so, wie du mich haben möchtest. Amen. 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 Hey, lasst uns aufstehen und mit einem Lied einfach noch den Jesus anbeten, der unser treuer Versorger ist. Und wie gesagt, es ist die Möglichkeit, dass du dich für dich beten lassen in der Connect Lounge. Hey, danke, dass du heute dabei bist. Wir hoffen, dass du durch die Message Gott näher kommen konntest. Falls du Fragen oder Anmerkungen hast, würden wir uns mega freuen, wenn du via unsere Homepage mit uns Kontakt aufnimmst. Falls die Messages für dich ein Segen sind, würden wir uns über deine Unterstützung freuen. Auch mit deiner Spende kannst du es möglich machen, dass wir das tun, was wir tun. Und mit dem könnt Gottes Liebe und Gottes Hoffnung in unsere Gesellschaft heraustragen. Du kannst das ganz einfach machen mit einem SMS an die Nummer 488 mit dem Keyword Silbern und einem Betrag. Natürlich gibt es auch noch andere Möglichkeiten, die findest du bei uns auf der Homepage unter www.silbern.church/spenden. Hey, wir wünschen dir Gottes Power und Segen.